Ein Furz. Ich hab leider heute schlecht gegessen. Komm her, komm her, komm her. Miau. Ja, was is? Wart, ich komm auf hier. Fallt das Entscheiden auch leichter, gell? Jo, scheiße. So, komm her. Grüß dich zurück zur zweiten Episode von Skyrim. Wir sollen angeblich ja mit da nach Flusswald gehen und dort mit Menschen reden über dies und das und das und jenes. Vorerst hab ich aber was anderes vor. Wir werden zuerst ein bissel die Gegend erkunden. So. Bergblumen. Da oben is ein klitzekleines Gebäudli. Oh. Wie komm ich da obi? Ohne Fallschaden. Yay! Ach so. Du benötigst eine Spitzhacke. Wart einmal. Ich hab eine Idee. I have an idea. Dir sag ich's. Genau, wir müssen mit Alvor in Flusswald reden. M ist die Karte. Ach du Scheiße. Ich hab ja komplett vergessen, wie groß die Karten eigentlich is. Wart einmal. Bewegen. Wir werden ungefähr da, müssen wir uns halt merken, dass da die Schürfaderquelle is. Aber ich hab vergessen, wie groß die Karten is. Ach du Scheiße. Naja, es kann nur lustig werden. Mädchen, du darfst deinen Bogen gerne wieder beiseite packen. Boah, was ist? Meinst, schaffen wir's, dass wir uns da aufpacken? Irgendwie? Nee. Was ist? Hä? Wow. Wer bist denn du? Der Meister Latrine? Ah so, okay. Ja, schauen wir gleich mal, wer das ist. Anhänger. Stiefel. Tunika. Anhänger. Gold. Monk. Oh. Da musst du aufpassen, dass die ja putzt sind. Der Monk ist da sehr hakelig. Oh. Das Brot nehmen wir mit, das blutbetränkte. So. Aha. Hast du irgendwas mit, was wir brauchen könnten? Nö. Das muss aber schneller tot gewesen sein. Ah. Wir nehmen die Thalmor-Robe jetzt einfach einmal mit. Man weiß es ja nie. Das dürfte ein Krampf gewesen sein, ne? Oder generell Anhänger. Der Thalmor. Moanst, dass die vielleicht... Na, das kann ma net vorstellen, oder? Is wurscht. Ich will jetzt net zu lang rätseln und ma dumm pfirsicheln. Gehn ma lieber weiter. Und lauf, mein Sohn. Sonst mach ich morgen Schneckenfutter aus dir. Ja, sag einmal, was is denn da los? Also so schnell hab ich in dem Spiel aa noch nie so viel gefunden. Aha. Kuh. Egal. Auf in den Kampf! Die sind zu dritt. Eine Überraschung. Ja, na gut. Auf in den Kampf! Ich hab schon mehr drauf. Wenn man mir die Zeit gibt. Ich bin schon ein bissel eingeschläfert, eingeschlafen. Da is. Da! Da is a Zaug. Ah. Banditos. Schatzkarte, das is immer gut. Eisenpfeile. Ma, ich hab die Musik vermisst, dir sag ich's. Wart, ich steck die Waffen jetzt mal kurz weg. Das is nix. Ah, die Musik, ich hab's so vermisst, wirklich. Na, stimmt eh net. Ich horch's immer wieder im Auto, also muss ich gestehen. Aber das dazugehörige Spiel is noch besser. Da brauchen wir nix. Was is da drinnen? Kommst du da? Mehlsack. Oh. Ha! Na, gib's mir, Baby. Ach, dann eben net. Wir brauchen eine Holzfälleraxt. Noch besser. Cool. Ja. Da hätten wir mal das erste Banditos-Lager raus. Was machen wir als nächstes? Ah, da is aa a Mine. Und da is ja aa was. Und dort is aa was. Ich will alles sehen. So. Okay. Wir werden es aber dieses Mal so machen. Ich werd mich bemühen, dass wir die Episoden zwischen 25 und 30 Minuten halten. Dann is das für jeden erträglich. Oder auch unerträglich, verträglich. Hä? Ob ich's dann wirklich halten kann, is natürlich die andere Sache. Versprechen tu ich nix. Platsch. Da war doch ein Zeichen einer Mine. Ah, doch. Oh. Die Glutsplittermine. Hä? Ich hab mir gedacht, da wartet wer auf mich. Naja. Dann eben nicht. Bam, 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 bam. Ja. Dann gehn ma da mal rein. Ma weiß es ja nie, was einen erwartet. Ah. Nimmer. Ich werd wahrscheinlich so dusselig sein, dass ich wieder 17.000 Fallen auslös. Toll! Haha, Schurke. Wart einmal, jetzt möcht ich was ausprobieren. Geht das? Geht das vielleicht? Aber ich glaub, nee, das geht nicht. Habt ihr keine Angst, dass hier jemand reinkommt? Der Eingang ist ja nicht gerade versteckt. Schon wieder diese Frage. Ich hab euch doch gesagt, dass wir jemanden haben, der da draußen Wache schiebt. Außerdem gibt's da noch unsere Felsenfalle. Also hört auf, euch Sorgen zu machen und ruht euch aus. Bald kommt eure Schicht und ich will nicht, dass... Ist da jemand? Mö. Mei. Na klar. Au! Au! Danke. Das brauchen ma, das hamma, das hamma. Eisenpfeil hamma. Den nemma mit, das is geil. Na gut, geil is was anderes, gell? Da muss en Hebel geben. Hebel, Gabel, Schwere, Licht, Schwere. Ist für kleine Kinder nicht. Okay, das hamma, das hamma. Hier ist eine Brücke, wofür ich mich heut noch bücke. Gehn ma mal da uff. Tagebuch. Oi. Die lassen mich jetzt schon seit Tagen hier unten schuften, aber die Zeit ist es nicht, die mir zu schaffen macht. Es sind diese Tunnel. Ich habe ihnen schon so oft gesagt, dass sie die einsturzgefährdenden Tunnelabschnitte mit ein paar zusätzlichen Stützen absichern sollten. Wenn wir doch nur mehr von diesen Holzbalken hätten, die wir mit Bronzefassungen verstärkt haben. Also ehrlich, wenn ich noch ein einziges Mal höre, wie sich die Erde über meinem Kopf rührt, kriege ich solche Angstzustände, dass ich vielleicht sogar endgültig mit dem Trinken aufhöre. Ich meine, was ist ein Nord schon ohne seinen Met? Met. Nemma mit. Vielleicht könne ma's ja irgendwann einmal verkaufen. Oder so. Aber es murmelt sich mir die Frage im Gebeiß, wo könne ma da was abbauen? Da geht's net weiter. Ah. Wir werden Besuch bekommen. Haltet die Augen offen. Drei Kartoffeln. Ich glaube nicht, dass wir allein sind. Überprüft ihr den Eingang, ich werde hier drüben nachsehen. Drei Kartoffeln als Nebenspeise oder Hauptspeise, zertifiziert natürlich. Mit dem AMA-Gütesiegel. Was? Ja, sag Achsen, du. Döbel, du. Genau. Ich dachte, ich hätte etwas gehört. Flatsch. Wow. Na, mit Eisenschild. Jetzt sin ma bald überladen. Aber egal. Wer in diesem Spiel nicht überladen ist, macht etwas falsch. Tomas móvil. Nö. Da sin ma richtig. Huhu! Ist hier jemand? MA 46. Na gut, dann eben net. Eine Kiste. Ene, mene, Miste. Auch du kommst in die Kiste. Na, komm her da. Ene, mene, Zister. Wo ist meine Sister? Ihr habt euch eine schlechte Zeit zum Tanzen. Gusch, du Hansch. Oh, Pelzrüstung. Hammer genug. Da nemmen ma ans mit zum Verkaufen später. Kaniswurzel. Ja, eine Karotte. Nehmen, braucht ma en Eimer? Ich hätt eigentlich noch nie en Eimer braucht in dem Spiel. Naja. Ob du richtig stehst, siehst du, wenn das Licht ausgeht. Eisenerz. Hä? Eisenerz. Ich hab schon gesehen, bis wir in Flusswald san, hammer net nur 5 Kilo abgenommen im Hirn, sondern 10 Kilo zugenommen. Bauchfett. So. Wie kaum ich da jetzt gehört haben. Okay, ich mein, ich bin aber schon ziemlich angeladen. Ja, beladen, verladen. Hier drüben! Los, versucht doch, euch zu... Depp. Braucht ma nix. Wow. Also da. Er nimmt den längeren Weg anstatt den kurzen. Au! Oh, Mist! Kröte! Von euch gegen mich zu kämpfen. Ja. Shit. Ich bin halb hin. Au! Wart mal ganz kurz. Wie is denn das gegangen? Muss da schauen. Einstellungen, Gameplay. Einstellungen, Anzeige. Nix. Einstellungen, Audio. Die Musik muss wieder ein Stückl runter, das is relativ laut. Trotz dessen, dass es so schön is. Steuerung. P. Dankeschön. Wiederherstellung. Heilung. Nochmal Favorit dazufügen. So, Mädel, steck du jetzt einmal. Deine Ausdauer ist niedrig, okay. Ich hab mich aber versteckt vor dir, du Affe. Ah, das ist natürlich schlau. Ja. Huhu. Wo seid ihr? Hier bin ich. Zuerst bin ich hier, jetzt bin ich da. Jetzt bin ich hier, jetzt bin ich da. Na, blinde Kuh. Mamma mia. Was war das? Ein Furz. Ich hab leider heute schlecht gegessen. Komm her. Bist du deppert? Madame, schönes Beinkleid, selbst gehäkelt. Langbogen, Altwein, Gold, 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 Gold. Eisenpfeile, warte, muss ich gleich überladen. Nehmen, nehmen, nehmen. Einen Korb. Den Wein nehmen wir mit. Gusseiserner Topf, Wein, Wein. So soll es sein. Am alten Schrein, kenne ma da obi? Ja. Schmiedekunst. Aber wir hätten ja Schaden 17, das war net uninteressant. Du tragst zu viel und kannst nicht rennen. Na, das ist doch wunderschön. Oh. Boah. Baumaterialien, Sonstiges. Leder, Schmücklein. Sonstiges, Muschelkäferhelm. Braucht ma net. Wart einmal. Was kenne ma denn da alles machen? Ja. Rüstung. One-handed, Eisenbahn, Pelz, Bing, Bong, Bong, Bong. Schleifstein. Was machen ma jetzt eigentlich mit dem ganzen Schas? Ihr sag es. Einen. Ah, den kenne ma damit verbessern. Ja. Danke, Meister. Meister Strudelhirn. Aber da kenne ma nix herstellen, ne? Nö. Ja, muss ich jetzt wieder was da lassen. Hilft ja nix. Wart einmal. Ah, am Schleifstein werden ma jetzt ein bissel was verbessern. Ich hoff, dass sich da noch irgendwas ausgeht. Entschuldigung, ich bin nur grad ein bissel deppert gehuckt, wie immer halt. Weißt was? Ah, wir können wieder laufen. Sehr schön. Vielleicht kenne mer beim Hadvar was verkaufen. Beim Ralof, beim Alvador. Hey! Eisenscherz! Her damit. Kruzifix. Ich hab um meine Fieß e Decken und das Kabel vom PC hängt sich immer so deppert um die Kett, um die Fieß und hin und her und ja. Wär ja nix Neies, wann bei mir mal was net mit einem Chaos enden tät. Dir sag ich's im Übrigen. Wart einmal. Ja, das jetzt aber trotzdem mal probieren. Vielleicht kann mein Bogen ja doch verbessern. Weil dass ich permanent zu viel trag, das is ja logisch. Permanent. Danke, Mauserl. So, um da. Wart einmal. Mir werden zuerst einmal das verbessern und dann schauen wir mal, Stufenaufstieg möglich. Ich weiß, ich weiß, Kindchen. Nö, müssen wir da um, gell. Langbogen. Ja. Fein, fein, fein. Den Rest kennt ma verkaufen, aber leider haben wir keinen Platz mehr im Inventar, im inventierten. Passt, das lassen wir so. Gut, ja, wir werden müssen ein paar Waffen da lassen. Es tut mir leid, es geht nicht anders. Inventar. M. Na, das ist die Karten. F. Na, das ist die Perspektive ändern. R. Das sind die Waffen. Q waren die Favoriten. P war das. Was war jetzt eigentlich? Das ist Schleichen. Ah, Objekte. Waffen. Das halten wir uns. Ja, der nächste Sandler soll sich damit zufrieden geben und fertig. Bitte, das ist jetzt nicht ernst gemeint. Iron Ore Axe. Eisenpfeil. Die zwei nehmen wir mit. Na bitte, was aus einer zierlichen Frau alles rausgeht. Was wollt ich jetzt als nächstes machen? Ich hätt gesagt, wir schauen mal weiter. Aber was, heutzutage musst du schon aufpassen, was du sagst. So, her damit. So. Und da um. So. Bitte, Mädel, steck deine Protzen wieder weg. Danke. Stellt sich mir nur die Frage, was wir als nächstes machen. Wir werden mal schauen, dass wir da jetzt wieder aus dieser verdammten Höhle rauskommen. Oh. Her damit. Dü, dü, dü. So, na. So. Na, wollts an Wein? Is aber leider nix da. Salz. Okay, ich glaub, wir sind da herunter fertig in dieser Höhle. Oder in der Glutsplittermine. Ja, ich hätt gesagt, wir suchen uns einen Weg raus. Her damit. Her damit. Hammer schon. Ich glaub, da müssen wir uff, ja. Ja, die sind grad fröhlich am Absterben. Also, weißt du, wie das ist? Ah, komm, komm, komm. Himmelswand, Himmelsrand. Komm. Die Wache is ja gar net da, aber mir hat bis jetzt immer a Wache angegriffen. So ein Nutzloser. Ah, ja. So, wir werden jetzt einmal die Stufen vergeben. Ja. Jetzt halt nur die große Frage, was machen wir? Schmiedekunst. Stahlschmiede. Elfische verstärkte Rüstungen, Vulkanglas, Drachenmist, daedrische Schmiedekunst, Ebenerz. Aber wie du siehst, wir haben eh bald die dritte Stufe erreicht. Das ist natürlich sehr schön. Gut, wir werden jetzt noch ein kleines Stück spazieren und... Ah! Warte mal. Wo? Ah. Da unten ist was. Oder da hinten. Und zwar der Diebesstein, der Magierstein, der Kriegerschwein. Wer unter dem Zeichen des Diebes steht, lernt alle Heimlichkeitsfertigkeiten 20 % schneller. Also das müsste ja eigentlich Schleichen mit dingsbumsen. Ach, herrlich. Es glitzert. Es glitzert und glänzt. Da war die Glutsplittermine, genau. Jetzt schau ich noch grad. Kumm her. Miau. Ja, was is? Wart, ich komm auf. Fallt das Entscheiden aa leichter, gell? Jo, scheiße. So, komm her. Wo is der zweite? Ah, der kommt von da. So, Dankeschön, mein Freund und Helfershelfer. In Skyrim ist die Hölle los. So. Gut, wir werden jetzt da aber trotzdem beenden die Episode. 16, aber sie sich. Nierensturz. Jawohl. So. Nicht was. Ausprobieren. Wo war jetzt da? Ah, da müssen wir entlang. Okay, Angeln und Fische fangen können wir später auch noch machen. Erst da mal speichern. Ah, da is schon Flusswald. So, und da werd ich jetzt verlassen und wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder. Und mit der wunderschönen Musik entlasse ich euch jetzt. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Baba.